Ja, also, Fräulein Katrin, ich weiß jetzt gar nicht, wie ich Ihnen das sagen soll. Aber wir müssen bei Ihnen noch am Umgang mit den Patienten arbeiten, ja? Nehmen Sie sich doch ein Beispiel an der Frau Haberl. Sehen doch jeden Tag, wie sie's macht, ha? Lernen Sie von ihr. Ja, also dann, bitte zeigen Sie ihr mal. Praxis Dr. Himmerlein. Was? Ja, haben Sie keine Uhr daheim? Ja, Sie können doch nicht einfach anrufen, wenn's Ihnen grad passt. Ja, Schmerzen. Schmerzen haben wir alle einmal. Da muss man halt einmal die Zähne zusammenbeißen. Ja, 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 nix da. Rufen Sie während der Telefonzeiten an. Von 16 bis 18 Uhr. Dann kann ich Sie ja mit dem Doktor verbinden. Ja, selber blöde Kuh. So geht das nicht, Katrin. Wir haben Freitag. Und da haben wir Telefonzeiten von 15 bis 17 Uhr und nicht von 16 bis 18 Uhr. Hab ich ja schon so oft gesagt. Aber sonst, Respekt. War schon ziemlich gut, oder? Absolut. Genau die richtige Richtung. Weiter so. Wo machen wir jetzt weiter? Kainzmeier! Sprunggelenk. Ja, zack, zack, Frau Kainzmeier. Na, wir haben ja nicht den ganzen Tag Zeit. Nur weil Sie zu blöd sind zum Skifahren.